dieser Halbfinalbegegnung gibt es keinen Favoriten. Und das macht die Spannung dieser Begegnung aus. Beide Mannschaften sind als völlig gleichwertig einzuschätzen. Und da bleibt die Frage, Sebastian, wer hat denn die bessere Taktik? Ja, das wird sich zeigen, Tom. Es ist schwer zu sagen. Ich habe mit beiden Trainern vorher gesprochen. Die haben mir gesagt, wir gehen voll auf die Offensive. Also die Taktik heißt alles nach vorne. Und deswegen erwarte ich hier auch ein richtig spannendes, gutes Fußballspiel. Ach, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Ja, das war ordentlich, aber unterm Strich halt doch keine Gefahr für den Torhüter. Ja, da will er den Ball ein bisschen mehr als sein Gegenspieler. Und schon hat er sich da durchgesetzt. So hat er den Ball mit der Brust angenommen und ihn gleichzeitig gut abgeschirmt. Klasse. Und das über diese Entfernung. Ja, und ich glaube, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeige ich da eine Karte oder nicht? So, das gibt die gelbe Karte. Der Ball war ja noch nicht mal in der Nähe. Boah, nach dieser dummen gelben Karte muss er sich für den Rest des Spiels aber zurückhalten. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Und für solch eine Attacke kann man auch schon mal rot sehen. Da hat er Glück gehabt. Er kommt mit der gelben Karte davon. Ah, das war natürlich dumm. Noch so eine Aktion und er sieht rot. Schöner Ball, weit in die Spitze. So, jetzt alles nach vorne, heißt die Devise. Ja, setzt da die Gesunde, ja, von wegen hinten einstellen und wir verteidigen. Die Gäste verstecken sich hier nicht. Und jetzt liegen sie sogar vorn. Erstklassig, ein fantastisches Tor. Die Chance erkannt und sofort reagiert und das Tor gemacht. Schön gemacht. Ja, das war klasse. Ja, mit mir machst du das nicht, hat sich der Verteidiger in dieser Situation gedacht. Und der Keeper befördert den Ball aus der Gefahrenzone. Und jetzt heißt's Abwehr, aufgepasst. Boah, hat den Zweikampf nicht gescheut und sich den Ball erkämpft. Das ist ja, gutes Stellungsspiel des Abwehrspielers. Und deswegen kam er noch rechtzeitig dazwischen. Und über diese Distanz genau auf den eigenen Mann. Ja, da haben sie sich den Ball gleich wieder zurückerobert. Jetzt schauen wir uns noch mal die Slow-Mo an. Ja, der war abseits. Schön weitergeleitet. Souverän gemacht. Ganz clever, ganz cool gemacht vom Abwehrspieler. Ja, und wie er sich den Ball erobert, À la bonne heure. Ja, wenn das kein Freistoß war, und das sieht der Schiedsrichter genauso. Also auf der Linie ist er kaum zu bezwingen. Das war klasse, das war fantastisch. Was für eine Übersicht, was für ein Ball. So, und der Verteidiger stand genau in der Schussbahn, fälscht den Ball ab. Klasse, er läuft hier über den halben Platz, ohne den Ball zu verlieren. Und die Zuschauer sehen, auf diese Abwehr ist Verlass. Ein wunderbarer Pass. Und da ist er viel zu ungestüm in den Zweikampf gegangen. So, jetzt erstmal wieder Ruhe ins Spiel bringen. Der Verteidiger hat den Ball. Jetzt bin ich mal gespannt, ob er die Möglichkeit nutzt, um zu flanken. Kommt ganz sicher an, der Ball, und das bei der Entfernung. Ja, jetzt versuchen sie, ihn dicht zu machen. Der Halbzeitstand hier 1:0. 45 Minuten sind vorbei und die beiden Teams haben sich bis jetzt gegenseitig neutralisiert. Ich bin gespannt, ob wir in den zweiten 45 Minuten auch ein paar Torszenen sehen. Ja, dann schauen wir mal, wie die Trainer ihre Teams auf die zweite Halbzeit eingestellt haben. Und die zweite Halbzeit läuft. So, und jetzt nach dem Ball hat er die Möglichkeit. Ein anderer Torhüter hätte den Ball vielleicht nur abtropfen lassen. Er nicht. Tolle Parade. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Oh, da hätte er sich über eine andere Kartenfarbe nicht beklagen können. Ja, damit haben jetzt schon zwei Spieler Gelb gesehen. Jetzt müssen sie aufpassen. Und die Entfernung war beträchtlich, trotzdem kommt der Ball an. Ja, nicht nur viel Raum überbrückt, sondern auch noch den Mannschaftskameraden gefunden. Jetzt schauen Sie mal, wie leicht das aussieht bei einem so hervorragenden Torhüter. Toll abgefangen. Ja, tolle Parade. Das wäre ansonsten die Entscheidung gewesen. Ja, da hat er den Gegner auf dem falschen Fuß erwischt und sich gleich den Ball zurückerobert. Ja, der Ball war nicht nur lang, sondern auch genau gespielt. So, schönes Zuspiel, vielleicht die Chance jetzt. Ja, das war nicht ungefährlich. Besser ist es, da auf Nummer sicher zu gehen und den Ball erstmal rauszuschlagen. Also da wäre der Pass für den Mitspieler die bessere Variante gewesen. So schießt er aus der Distanz, überhaupt kein Problem für den Keeper. Einfach weg mit dem Ball. Toller Kopfball. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. So, mindestens eine Auswechslung steht bevor. Das scheint so gut wie festzustehen, denn wir sehen, die Spieler machen sich da am Spielfeldrand doch schon. Die Mauer stand goldrichtig. Der Schiedsrichter zeigt in Richtung Eckfahne. Ja, aber mit dem Eckball kann er den Torhüter nun beim besten Willen nicht in Verlegenheit bringen. Und jetzt kommt das Zuspiel nach vorne. So, jetzt muss es schnell gehen. Gute Kontergelegenheit. Der Verteidiger kann klären. Und daraus könnte sich jetzt etwas entwickeln. So, und jetzt müssen sie schnell umschalten von Defensive auf Offensive. Kann er die Möglichkeit nutzen? Also der war mit dem Schuss, da kann er den Torwart wirklich nicht in Verlegenheit bringen. Ja, vielleicht hat er bei dem Schuss zu viel überlegt. Wirklich wahrscheinlich zu viel. So hat's zumindest ausgesehen. Denn es hätte eigentlich der Ausgleich sein müssen. Erste Auswechslung des Trainers in dieser Begegnung. Tja, das war mal eine Gefahr, jetzt ist es keine mehr. Der Ball ist geklärt. Also da hat der Torwart natürlich nur ein müdes Lächeln für übrig, für einen solch schwachen Schuss. So, jetzt wechseln beide Trainer aus. Er schlägt den Ball weit nach vorne. Sie haben den Mann bis jetzt eigentlich ganz gut im Griff und jetzt stand er auch noch im Abseits. Ja, und die Wiederholung zeigt deutlich, das war schon korrekt entschieden. Klasse, wie er den freien Mann sieht. Super Pass. Super, die Fans gleich mit dem Beifall da. Ja, ich glaub, das war schon richtig entschieden vom Schiedsrichtergespann, da auf Abseits zu erkennen. Auch wenn wir uns die Wiederholung anschauen, müsste es klar werden. Stand er im Abseits oder stand er nicht im Abseits? So, die Spieler wärmen sich am Rande des Spielfeldes auf. Anscheinend will der Trainer hier zumindest eine Auswechslung vornehmen. So, jetzt muss der Schiedsrichter aufpassen. Gibt Freistoß nach dieser Grätsche. Das Spiel wird härter. Wenn man das Foul in der Zeitlupe sieht, wird deutlich, dass der Schiedsrichter hier eine Karte hätte zücken müssen. Oh, die Verteidigung unaufmerksam. Ja, der Ball war im Toraus, ganz klar, und das muss jetzt Abstoß geben. Ja, es ist gut zu erkennen, dass sich die Spieler da für einen Einsatz bereit machen, noch jenseits der Seitenlinie. Das wird sich gleich ändern. Der Trainer wird mindestens einen frischen Mann bringen. Und damit haben sie sich den Ball zurückerobert. Ah, wunderbar gesehen. Unglaublich, wie gut die da hinten stehen. Perfekte Disziplin, perfekte Organisation. Ja, jetzt könnte sich was entwickeln. Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion ein klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. So unglückliches Zweikampfverhalten, da kommt er einen Tick zu spät und deswegen sieht er Gelb. Oh, schon wieder Gelb. Jetzt sollten sie aber langsam aufpassen. Und jetzt hat der Trainer sein Wechselkontingent voll ausgeschöpft, hat drei frische Spieler. Ja, und das war einer für die Tribüne. Was für eine Reaktion des Keepers. Noch immer kein Gegentor. Tom, tolle Leistung des Torhüters. Tja, auf den Keeper ist Verlass. Und bei der Gelegenheit muss er jetzt hier das Tor erzielen. Ja, schönes Zuspiel jetzt. Ja, das wird gefährlich. Jetzt muss die Abwehr aufpassen. Ja, und der Ball ist neu im Spiel. Das müsste jetzt die Möglichkeit sein. Das Halbfinale ist gewonnen und der Jubel ist entsprechend groß. Aber die letzte und entscheidende Aufgabe, die steht ihnen natürlich bevor. Und jetzt bleibt die Frage, werden sie sich im Finale auch durchsetzen? So, das war doch eine spannende Partie. Ich hoffe, sie hat Ihnen gefallen und wir sagen Dankeschön und verabschieden uns bei Ihnen. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Beyer. Tschüss.